Herzlich willkommen hier zum Bärenbrütchen TV-Kanal. Wir kommentieren heute für euch eine wunderbare, elegante und sehr, sehr schwierige Sportart. Oliver, du bist unser heutiger Experte hier im Studio, im Stadion hier. Sehr gut, man sieht es ja nicht. Nein, das ist die Wand. Also wenn du in die Richtung schaust, haben 40'000 Leute. Wirklich. Das ist Krasse Stimmung. Gross. Ja. Hört das im Hintergrund? Wir haben vorher gerade Taekwondo kommentiert, das dürft ihr gerne nachschauen. Und heute schauen wir rhythmische Sportgymnastik. Genau, und wir hätten eigentlich das olympische Finale anschauen. Eventuell ist es im Fall auch olympisch. Wir sind uns nicht ganz sicher. Wir sind uns nicht sicher und es ist sicher auch nicht das ganze Finale von der Länge her. Genau, sondern ein Auftritt ist es. Genau. Und zwar, ich muss sagen, ich bin auch ein bisschen angeschlagen, ich bin ein bisschen am Kränkeln. Aber nichtsdestotrotz widme ich mich jetzt meiner grossen Leidenschaft, und zwar der rhythmischen Sportgymnastik. Und noch ein kleiner Teaser. Alles, was wir hier sagen, soll nicht despektierlich von irgendwelchen Personen aufgenommen werden, die die Sportart betreiben. Also, wir starten jetzt in diesem Live-Event hier im Pariser Hallenstadion. Genau, wir haben da, sie heisst Daria Varfolomeev und sie wird uns die Sportart näher bringen, die uns noch unbekannt ist. Wir sehen hier das erste Werkzeug, der Ring. Und da Ui, wird jetzt elegant. mit Flippy, Spinny und Durchspringi. Ui! What? Was ist aus dem Stadion? Wow! Das hat mich jetzt überrascht. Und die Frau hinter im Stuhl ist einfach so völlig fokussiert in der Jury. Das war doch ein Spektakel gewesen. Der Ring ist schon ein bisschen biegsam und scheinbar sehr leicht. Also da wird jetzt mit dem Körper so wie gespielt. Ah, der Ring rollt Ui, ja. oben rüber. Wow! Hey, Szenenapplaus! Hey, Ui. das ist wirklich ein Action. Ui, du, das ist ein gefährlicher Wurf gewesen. Ui, oh, das ist ja unglaublich. Das ist Action. Ich habe nicht gewusst, was das ist. Ja, das war jetzt die Taekwondo-Linie. Ja, wow. Ja, Taekwondo ist ganz spannend. Ui. Das ist aber auch der Wahnsinn, die Sportart. Oh, ja. Ich glaube, eventuell hätte er nicht am Boden sollen. Ah, Eventuell. okay. Aber es ist gleich fantastisch gewesen. Respekt, also wirklich toll. Mad Props. Triple B. Oh! Was passiert hier? Wow! Double Kickflip. Das ist toll. Schau, wie die lachen. Oh. Ui! Wo der herfliegt. Oh, das geht ja einem Affenzack. Bravo! Ich glaube, das ist jetzt das Element Ring gewesen. Ja, ich glaube. Was, Blitz! Zum Glück habe ich das Video noch nie gesehen. Ich habe noch nie die Sportart geschaut. Das ist ja krass. Das ist ja verrückt. Wow. Also, sie hat da mehrere Ringe. Hat sie denn da... Nein, sie hat nur einen Ring. Ah, sorry, ja, ich rede ja. Nein, jetzt ist mir das Hochdeutsch wirklich egal. Es ist egal. Einfach, wie es Ja, jetzt hockt sie da beim Ikea und wartet. Ja, so, es sieht wirklich aus wie ein Ikea da. Jetzt wartet sie auf Punkte, nehme ich an. Ja. Oder? Alle, anhand von was werden die Punkte nachher festgelegt? Ich glaube, Wie hoch das der Ring fliegt? Ja, die Flugzeit, hat ich auch gesagt. Und ob der Ring am Boden geht, wie sie ihn fasst. Ich denke, mit der Hand ist einfacher als mit den Füßen. Also ganz, ganz spannende Sache. Ja. Ja, wir sehen da auch noch die Sponsoren. Ja, Moff Leasing, Alpha Builders, alles noch Genau, nie gehört. Shoutout, das sind ja unsere Sponsoren. Von wo kommt sie? Kommt sie von Rumänien? Nein, sie kommt von Deutschland. Von Der Event Deutschland? hier ist in Rumänien. Aber ich habe gesagt, es ist nicht Paris. Ah, Es das sieht ist aus jetzt wie nicht Paris. Das ist nicht Paris. Hä? Genau. Im Ist in- Videotitel steht eben etwas von Paris, aber Es das ist ein bisschen in Cluj-Napoca in Rumänien. Sehr Genau. cool, sehr gut. Fantastisch, spielt keine Rolle. Wir sind hier Hallo. zum Üben, Kommentieren und um die Sportart kennenlernen. Simpel, einfach. Tolle Sportart. Und wir freuen uns, mit euch Zuhörenden, euch da mit reinzunehmen und dass ihr vielleicht auch die neue Sportart kennenlernen. Genau. Ein Wink zurück, ja. Die hat uns gesehen. Ja. Yeah. Hallo! Hallo, Rumänien. Jo, was geht ab? Sehr cool. Jetzt, Oh. was? Oh, Rang na, was, 3. Rang 3? Ei, was? Ja, Also, Daria, Mann. Difficulty 18, Artistic. Ach, so gibt das Punkte. Jetzt ist das, Oh, das ist ein bisschen schnell gegangen. Das ist jetzt schnell gegangen. Was macht die Frau? Oh. Oh, jetzt haben wir einen Schnitt, Oh, jetzt hat sie einen Ball. Kommt sie. Warte, da hast du nochmal einen Ball. Das sieht aus wie bei Benissimo. Ah. Und jetzt legen wir los. Und Ist das so Bowlingball oder so Nein, ich glaube, das ist ein Luftball? bisschen leichter. Ja, jetzt Also bin ich hoffe gespannt, es. wie der fliegt. Oh, das war elegant gewesen. Das kann ich schon mal nicht. Der Roly Toll, Poly. Oh, toll, ui. nice. 360 Headspin. Der ist bouncy. Oh, Ja, das oh. ist bouncy. Oh, Wow. Hey. Nice. Sehr gut, sehr. Oh, Ui. elegant. Wie das durchbiegt. Sehr, Du, Oh, da musst hat sie ein neues Kleid Sie an? hat gerade ein Salto gemacht ohne. Potz. Ui. Hat sie ein neues Kleid an? Ja, sie hat ein Kann neues das Kleid nicht? an, ja. Das ist ja schnell gegangen. Unglaublich. Sehr gut. Oh, Papa. Sehr gut. Das ist, ja, was kommentiere ich hier überhaupt? Das ist ja Pirouette oder wie das heißt. Super Pirouette gewesen. Zack, zack, fancy dancy. Fancy dancy. Wahrscheinlich hat das noch Musik, hä? Ja, ich glaube Schon schon. ein bisschen. Ah, das fehlt Vielleicht jetzt. müssen wir dann so Crazy Frog drunter legen. Ja, das wäre ein bisschen lächerlich. Oh. Oh ja, das ist Spagat. Oh, der fliegt aus dem Stall. Sie hat ihn verwütscht. Ich habe nicht gedacht, dass sie den noch hat. Jetzt bin ich heute in die Schweiz gekommen. Ja, fast in die Jury übergeflogen ist der Ball. Und jetzt, hey, das Wappa! oh. Und der fliegt aus dem Stadion. Nein, ist wieder da. Was ist das für ein Flip, den die macht? Die steht ja auf einem Bein und dann geht sie irgendwie unten durch kehren. Das sieht mega cool aus. Ja, spannend. Spannend. Und jetzt, Ui. Aha, das ist. das ist so wie, das ist, boah, die Körperbeherrschung. sie hat lange Beine, die Zack. Frau. Sehr gut. Und wieder über den Ring kommt der Oh. Das Bürzi ist nicht einmal im Weg gewesen. Vielleicht hat das Bürzi sogar eine Sonderfunktion in dieser Sportart. Ah, wahrscheinlich schon. Was So ein bisschen, vielleicht hat es ein bisschen weich gemacht. Sehr gut. Wow. Sehr gut. Bravo. Cool. Muss ich sagen, jetzt, der Ring hat mich vorher mehr abgeholt. Ja, der Ring. Oh, schau, die steht immer auf den Zehen. Ist dir das schon aufgefallen? Ah, ich gar nicht bemerkt. Der Ring ist ein bisschen höher geflogen. Der Ring, also der Ball ist sicher von Beherrschung her ist extrem schwierig. Ja. Gut, der Ring auch. Aber der Ring, weil der Ring teilweise so katapultiert ist worden, hat der Ring mehr Spektakel gehabt aus meiner Sicht. Aber Und er dreht noch so. ja, Koordination jetzt mit dem Ball, also wirklich super. Sehr cool gewesen. Difficulty, sage ich, ist etwa so bei 17,6 gelegen. Ja, ich Das sage, finden wir jetzt Artistik raus. sage ich ein 7,5. Ja. Oh, da Ist wirkt sie aber Trainerin. nicht glücklich. Nicht ganz zufrieden. Ja, die Trainerin sieht ein bisschen happier aus als die Athletin selber. Die Frau zu Recht ist mir noch ein bisschen ein Mysterium, was sie genau No, macht. sie hat einfach die Hand her und nachher werden die Punkte eingeblendet, so wie sie es vorher hat gemacht. Ist das ihr Job? Ich weiss nicht. Kann sein. Ah ja, schau, Es ist einfach, vielleicht ist sie im Kleid so wie mehr so eine begleitende Funktion für die Athletinnen während der Punktevergabe. Ja. Ja. Ja, die ist wirklich ein bisschen So ein bisschen angespannt. Regie. Ja. Sie hat auch einen Fernseher unter dem Tisch. Ah ja, schau da, sogar zwei. Können sie Punkte Ja, darum sind die schauen. Blumen vor dran. Dass man, oh, schau mal links. Ja, Da steht einfach jemand mit einer Kamera her. Flitzer. Hallo! Hey! Hallo! Hey! Ja, schau mal, schau, wie sie freuen. Ja, die kennen uns Ja, natürlich. natürlich. Ah, Ja, wir haben da eine sehr gute Beziehung. Du hast sie letztens noch getroffen im Trainieren. Was hat sie noch so gesagt? Ja, also wir haben ein bisschen Bänkchen-Shooten gemacht zum Aufwärmen und so. Cool. Und nachher habe ich sie, also weißt du, mit dem Ball. Und nachher, ja, habe ich sie so gefragt, wie sie sich vorbereitet. Schau mal, Rang 1, boah, Difficulty 19,4, da bin ich komplett falsch Ich gelegen. total oder Leck du mir, stark, Ich habe stark. 7,5 gesagt, jetzt ist 8,5. Oh, jetzt hat sie Kegel. Nein, die, ah, mal, Du schau. bist noch am Bänkchen-Shooten Ja, gewesen. wir haben Bänkchen geshootet und sie hat nachher gesagt, sie sei parat für das Event. Sie hat trainiert Toll. wie noch nie. Und ich habe dann gesagt, wir von der Schweizer Delegation wünschen ihr alles Gute für das Event. Natürlich. Und sie fährt da gut an mit einem wahrscheinlich 1440 in gestreckter Split Jump. Split Jump. Boah. Oh ja, Action Und jetzt involved. Jonglage. Woo, der fliegt wieder aus dem Stadion. Putz! Wie hat sie es gehabt? Hat sie bei Ui, jetzt da. Oh. Ja. Und dann lässt sie ihn da in die Hüfte fallen, jongliert. Gegen sie möchte ich nicht einen Degenkampf machen. Nicht wirklich. Nein, die würde auch. Schau mal. gut. Und jetzt around. Oh, sie Und jetzt fliegen zwei, beide. Beide. Oh jetzt nein, ist einer- runtergefallen. Ah, das hat sie mir noch gesagt, dann beim Bänkchen shooten. Ja, einer ist runtergefallen. Boah, aber aber ganz auch schon egal. Wunderbar. Und das ist schon mal ein kleiner, Das cooler Trick ist gewesen. cool. Oh. Hinter dem Rücken hat sie ihn gehabt. Und jetzt. Sehr cool. Hey, Hoppa! fliegen beide. Ja. Wow! Hey, jetzt hat's geklappt. Darum hat sie ihn Sick. vielleicht nochmal gemacht. Ja, Replay. Cool. Spagat und so. Das und ist wie- Papp, da boom. Also ich will gar nicht. irgendwie gemein sein, aber das hat so etwas Artistisches, es könnte wie eine Zirkusnummer sein. Zirkus ist ja nicht abwiegend, oder? Ja schon, aber es ist ja eine Sportart und so, sie macht es, also für mich ist es eine Form von Kunst, das, was sie hier macht. Das ist wirklich, Ja. Und alles, was wir hier sagen, ist ja ohne Garantie. Genau. Sehr cool. Richtig. So wie dein Auto. Ohne Garantie. So, Wenn ihr mehr über kommen das zurück Auto zum wollt Sport. wissen, Jetzt, könnt ihr oh. den Podcast hören. Oh, nein! Ja, Sie hat ihn nicht verwünscht. Ach Mist, aber sie lachen weiter. Wow, okay. Und am Schluss noch Ah, so schau. Am Sie ist Schluss nicht hat sie noch zufrieden. ein Blinken mit den Augen gemacht. Ja. Ist das jetzt, wenn sie so winkt, die letzte, weißt, der letzte Tool gewesen? Also Ich weiss es nicht. Rhythmische Sportgymnastik. Sie hat keine Ausschlüsse über was für Geräte. Nein, überhaupt nicht. Nein, ja, kannst du nicht Bäueli werfen oder so. Was denkst du, was ist für ein Score? Ja, sie hat mehrere Momente gehabt, wo sie die Kegel nicht hat können auffangen, wo sie ihr entglitten sind nach dem hohen Wurf. Ich denke, ja, jetzt müssen wir auch schon ein bisschen zurückschrauben mit dem Score. Ich habe das Gefühl, das hat sie jetzt ein paar Plätze gekostet. Ich gehe davon aus, auf dem 1 wird sie nicht mehr sein. Rang, wie viel würdest du sagen? Ja, jetzt trotz diesen zwei starken Leistungen, die wir vorher haben gesehen, würde ich sagen, rutscht sie jetzt durch die paar wenigen Malheur leider auf das 3 wieder zurück. Aufs 3 zurück. Ja. Aber das 3 wäre immer noch verdient. Also, Und Punkte, was ist das Erste, was zählt? Das erste ist Difficulty. Was würdest du jetzt sagen? Dort würde ich sagen, da haben wir jetzt eine Difficulty von 18,7 gehabt. 18,7? Ja. Bin ich sehr gespannt. Ja, 18,7, gell? Hey, herzlich Tolle Menschen. Wunderbar, ja, Ganz wirklich liebe, super Menschen. Sympathisch. Ja. Hey, gesehen, ja. Oh! Oh, schau jetzt, 18,9, nein, ich bin nahe gewesen, gell? Oh, Aber es ist immer noch auf dem 1. Hey, das erste. Ist das jetzt oder auf das bezogen, auf die Kegel? Also Clubs Final oder wie das heisst? Oh, es geht, oh yes, jetzt haben wir Jetzt hat sie mein eine Peitsche Lieblingsinstrument. dabei. Nein, sie hat. Was ist das, Mädchen? Das ist eine Feder. Es ist eine Das ist Feder. der Schweif. Ich habe das noch Schau nie mal. gesehen. Das ist eine Peitsche. Ja, ich bin gerade irritiert gewesen. Ja, schau, die Startposition, High Five. High Five, Genau. sehr gut. Achtung, jetzt. Und jetzt legen wir los. Schau Das mal, sieht ja cool aus. das ist Artistik. Das erinnert mich an Avatar. Avatar. Airbender. Ah, ja, das sehe ich. Ah, sorry, dummer Kommentar. Sehr cool. Und jetzt, wow, das ist schön, wie das aussieht. Der Tornado hat sie gerade vorgeführt und jetzt geht's hier weiter. Potz. Mit Wow! Wow, Das ist unerwartet Das ist gekommen. unerwartet gut gesehen, ja. Sehr cool. Hat sie gekickt Style. mit den Füßen, so gespickt oder irgendwie. Oh. Oh. Jetzt hat sie da aus dem Stadion geschossen. Ist das bewusst Ich gewesen? weiss es im Fall nicht. Ich Also glaub, aus dem das- Stadion geschossen ist übertrieben. Ja, oh, fuck off. Ui! Was sagt Sehr gut. Ja, Vielleicht sick. hat sie eine andere Farbe, weil die passt zum Kleid besser. Ah, stimmt. Das ist natürlich eine gute Vermutung, die du da Natürlich. aufstellst. Das macht mein Hirn nicht kaputt. Das sieht so aus wie... Das ist verwirrend. Das ist wie eine optische Täuschung. Schau mal. Ja. Spektakel pur hier. Ja. Bah, Sehr cool. Sehr schöner Move. Aha, das bleibt immer in Schwingung, das Band. Das ist koordinativ sehr schwierig natürlich. Und der nächste Wurf. Pflückt's! So, ja, sie hat es verwünscht. Eventuell ist gerade Hurti ein bisschen lang stillgestanden, ohne zu flattern. Aber hei, da geht sie wieder ab mit ihrem... Absolut. Schau mal. Und dass sie nie auf das Band draufsteht. Sie steht bewusst auf das Band vor dem Werfen. Ui, wo ist sie? Oh, Oh, jetzt ist der leider ein bisschen weit. oh. Und jetzt muss sie das nehmen, aber sie ist, glaube ich, fertig. Abruptes Ende Was zu einer macht sie wunderschönen jetzt, ja? Übung. Jetzt geht sie noch herlegen. Aha, da wird so hergelegt. Ah, ja. Und jetzt nimmt sie den. Kommt jetzt der nochmal dran? Was Oder nimmt passiert sie, jetzt? Den nimmt sie mit zurück. Das ist ihre eigene wahrscheinlich. Ah, okay. Sehr spannend. Jetzt bin ich gespannt auf den Gesichtsausdruck. Jetzt ist einer rausgeflogen, einer am Boden gefallen. Ja, genau, ja. Ja, was heisst jetzt das? Ist das... Aha, es gibt eine Umarmung. Ja, wir müssen heute ein bisschen runterschauen. Ja, Vielleicht sehen wir. wir müssen ein bisschen ermutigen. Ja. Ich glaube, wir schicken ihr das ein paar Daria! Ist gut gewesen! Daria! Daria! Farfolomev! Ja. Und? Ja, es muss ja Leute sein. Daria! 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 Sie hat noch nicht gesehen, sie ist noch ein bisschen... Ja, Sie vielleicht ist noch lassen wir sie. konzentriert. Ja, komm, wir lösen heute. Wir lösen Hurti. Sie meldet sich dann, wenn sie mal. Daria! Nein, sie will nicht. Noch nicht? Aber sie ist angespannt. Ja, Also sie ist angespannt. Sie freut sich auf einen Score. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Was ja. schätzt du? Hey, das ist schwierig. Daria! Ich weiß, sie schaut. Sie hat den Kopf hoch gehabt. Da ja, oh, da Ui, steht schon ja, Rang schau, 6. ja, jetzt. Da hat sie ein bisschen eingebüßt. Schade. Ist jetzt das, gibt das denn einen Schnitt aus dem allem raus? Ich weiss, Oder? Also, ich weiss es ich auch weiss nicht. es nicht. Jetzt verschwindet sie hinter einem Vorhang. Ich glaube, das ist der letzte gewesen. Ja, ich glaube, jetzt sind wir fertig, ja. Ja, jetzt sind wir fertig. Spannend, also wirklich. Ein Daria, fulminanter Start. ja, absolut. Also Daria hat das wirklich super gemacht. Ich glaube, der ganze deutsche Verband sowie auch die ganze Familie wird extrem stolz sein auf sie. Ja, absolut. Ja, auch dann, wir haben ja noch mit ihr abgemacht, wir gehen noch einen Kaffee nehmen mit ihr nach dem Event, haben wir gesagt, dass wir da mit ihr gerne noch möchten darauf anstoßen, auf die tolle Leistung, die es einen Weg ist, weil wenn du so Sachen machst, das Richtig ist gut, Boah. dass du das ansprichst. Ja. Absolut. Grösster Respekt und Voll. wir freuen uns, sie wieder mal zu sehen in der Arena, wo es dann als nächstes immer LA hergeht. 2028, dort wird sie sicher auch wieder am Start sein. Absolut. Und wirklich Respekt und sie soll ermutigend sein. Und dass sie ganz, ganz tolle Leistungen Ja, absolut. Und wenn jemand von euch nur daran denkt, vielleicht mal rhythmische Sportgymnastik anzufangen, hey, macht's. Macht's. Es wird euer Leben verändern. Geht ihm nachher, wenn ihr dort drinnen eure Berufung habt. Genau, ja, macht's. Unbedingt. Macht's aber nicht mit Bowlingbällen. Das ist kein gefährlich. Und schaut, dass ihr vielleicht das nicht im Zimmer macht, sondern rausgeht wegen der Lampe. Genau. Bam! Du, Ja. Aha, sorry, ja. müssen noch einen Sport-Handshake machen. Sport-Handshake, Hat mich ja. gefreut. Ja. Wann sehen wir uns wieder zum sportlichen Kommentator treffen? Ja. Die schlechteste Handfive. Ja, Skirennen wieder oder sonst mal etwas? Ja, also irgendwie, ich habe gerade den Plausch, ich würde am liebsten würde jetzt heute rauf, wo wir Internet haben, nochmal irgendein Video anladen und das auch noch grad moderieren. Du, wir lassen es als Überraschung offen. Ja, voll. Ihr werdet es sehen. Irgendwo tun wir sicher gleich wieder etwas moderieren, kommentieren und hosten. Und ja, danke, habt ihr zugeschaut. Danke Das vielmals. wäre wieder mal ein bisschen Bärenbrütchen-Content für euch. Hey, Habt's gut. Uns hat's gefreut. Ja, Danke. danke. Alle zusammen. Alle. Hallo. Ciao. Sag noch. Tschüss. Ich drücke noch den Knopf. Hallo. Hat Spass gemacht. Habt's gut.